Was ist besser, als die Paralympics zu gewinnen? Richtig, 2 Beine. Und damit herzlich willkommen zurück zu unserem Podcast. Ähm, Aaron, Ja, heute haben wir wieder einige sehr prägnante Fragen für euch. Wir haben uns was rausgesucht, beziehungsweise Aaron hat sich was rausgesucht, was wir heute mal machen wollten. Nämlich, kannst du ja mal kurz erklären, wenn du willst. ja, nämlich uns Fragen zu stellen. Ja, was für Fragen, Und Aaron? zwar, nicht langweilige Fragen, so steht's zumindest hier auf der Webseite, Mhm, um uns besser kennenzulernen gegenseitig und damit ihr Zuschauer uns auch besser kennenlernen könnt. genau. Genau, Und bevor wir vielleicht damit anfangen, möchte ich noch ganz kurz was klären wegen der Technik und bla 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 bla. Und genau, zwar ja. haben wir bei den ersten beiden Folgen das Feedback bekommen, dass das mit dem Ton so ein bisschen schwierig war, dass Aaron ein bisschen lauter war als ich, beziehungsweise teilweise übersteuert hat. Und das hatten wir bei der zweiten Folge noch nicht so richtig gefixt, ähm, auch weil wir die quasi zusammen aufgenommen haben, die Folgen. Und deswegen hatten wir halt schon das Material, wollten es dann halt hochladen, aber wir haben das jetzt, also ich habe jetzt versucht, das zu fixen und ich hoffe einfach mal, dass das jetzt besser ist. Wenn nicht, dann könnt ihr es ja einfach nochmal in die Kommentare schreiben, dann gucke ich mir das nochmal genauer an. Jep, Aber ich hoffe, es ist jetzt einfach mal ein bisschen besser. es sollte besser sein. Genau. Hoffe ich zumindest. So, Und in dem Sinne würde ich sagen, fangen wir einfach an, oder? in dem Sinne, Willst du mir Noel, die Seite einfach mal schicken? Oder willst du kann einfach ich die gern Fragen machen. immer? Frag du einfach immer die Fragen und wir beantworten sie einfach beide. Alles klar, ich bin der Fragemeister. Du bist der Fragemeister, let's go. Also, Noel, was Mhm. ich schon immer fragen wollte. Wie verbringst du am liebsten einen freien Tag? Oh, zocken. Okay, ziemlich äh, straight. zocken oder also tagsüber. Naja, wir gehen mal ein bisschen ins Detail. Ähm, Ja, Ganz wichtig natürlich ausschlafen. Ne? Ausschlafen ja. ist sowieso äh, ja ein Must. Wenn ich Mhm. ausgeschlafen habe, gehe ich erstmal aufs Klo und dann mache ich mir Frühstück und mache mich irgendwie fertig und dann wird gezockt. Und je nachdem, ob ich halt am nächsten Tag auch frei habe oder halt nicht, zum Beispiel am Wochenende, wenn es ein Samstag ist oder so, oder keine Ahnung, Mhm. wenn ich halt am nächsten Tag nichts vorhabe, dann würde ich halt abends irgendwie feiern gehen, saufen oder äh, buffen, keine Ahnung, je nachdem, worauf ich halt Oder gerade einfach Lust noch habe. mehr zocken. Oder halt einfach, ja, den ganzen Tag zocken, Filme gucken, bla bla bla. Aha, ja. Das wäre Klingt so gut. mein Plan. Und ich bin damit auch völlig fein, weil ich bin nicht so unbedingt ultra anspruchsvoll, muss nicht Mhm. immer viel unternehmen. Wenn man mal was unternimmt mit Kumpels oder der Familie, ist auch natürlich nice, aber muss auch nicht immer sein. Ich finde es auch Ja. schön, einfach mal zu Hause zu chillen und einfach in entspannten zu machen, ein bisschen rumlanzen. Ist absolut fein für mich. Ja. Ich finde es Und auch richtig gut, wenn man sich so mit den einfachen Sachen einfach zufrieden gibt. richtig, genau. Genau Es so. gibt es gibt ja auch Menschen, die sagen, ja, die müssen jeden Tag was unternehmen mit anderen Leuten Jo, das und habe kommen ich. allein Boah, überhaupt nicht zurecht. Alter, das wäre mir Ja? viel zu viel, wenn ich jeden Tag Es mit, wäre viel zu viel wenn Arbeit ich alleine. jeden Tag irgendwas machen müsste und vor allem auch, wenn ich jeden Tag mit denselben Leuten irgendwas machen würde. Das Ja, wäre mir viel zu viel, Alter. ja, Viel zu viel. Irgendwann, ich bin halt so jemand, ich brauche dann auch irgendwann meine Ruhe. ja, Ähm, mal 100%. Zeit für mich so, ne? Ja. Deswegen chillig. Ich Und bei meine, dir? Wie würdest du deinen ja, freien Tag verbringen? Hau die raus. Introvertierten. Warte, ich will noch was auf von dir eingehen, Mhm. was du gesagt hast. Ähm, Ich gehe mal davon aus, wir sind beide eher introvertiert. Yes. Naja, Ja, also ja, schon. Zumindest das, was du gerade gesagt hast, ist quasi so die Definition von introvertiert sein, dass man halt auch seine Ruhe haben möchte. Aber ja, na gut, aber es ja, kommt okay. drauf an. Kommt drauf an. Es ist ein Teilaspekt davon, würde ich sagen, aber es ist nicht Ja, so die Definition davon, weil introvertiert heißt ja auch so ein bisschen, äh,
ich sag in mal, sich ein gekehrt. Lack an Social Skills. Ja. Mhm. Und Mhm. ich würde nicht behaupten, dass ich da ein Okay. großes Lack habe. Ich Das würde komme ich auch ganz nicht gut, behaupten. ich komme ganz gut klar. Ja, So. ja, auf jeden Fall tust du das. Ich habe hier und da so meine kleinen Probleme, aber im Großen und Ganzen komme ich gut rum. Ja. Ich Ja, glaube auch jeder hat seine Probleme. genau. Bei Ach manchen so, ist es hört man das eigentlich, wenn ich ja? mehr Bier trinke? Ne, ich hör's nicht. Okay, perfekt. Super. Was ich grad sagen wollte, Yes. ja, jeder hat seine Probleme. Bei Sings nur, bei den manchen ist es besser versteckt als bei anderen. Ja, absolut. Absolut. Aber ja, ich bin auch definitiv 'n Mensch, ich mag es, was mit Freunden zu unternehmen, aber ich brauche auch einfach meine Ruhe mal. Ja, genau. Einfach Zeit für mich, Ja. damit ich runterkomme. Und komischerweise habe ich gemerkt in letzter Zeit, wenn ich Zeit mit mir selber verbringe Mhm. oder für mich Du und selbst halt deine wirklich Hand. Zeit einräume, Du und äh, deine äh, rechte Hand. äh, äh, Was? wenn ich Zeit Huch. für mich selber einräume, dann kann ich auch die Zeit mit anderen Leuten viel besser genießen. Jo. Klingt irgendwie Ey, das hatten wir bisschen doch auch schon komisch, mal. aber Nee, ich glaube, ja, das hört sich gar nicht komisch an. Das hatten wir doch, glaube ich, auch schon mal im Podcast. Ähm, so 'n bisschen, ja. dass 'N man Dinge bisschen haben wir's einfach besser angeteasert. genießen kann, wenn sie was Besonderes bleiben und halt nicht Genau, zum Alltag genau. werden. Ne? Ja, Ich glaube, das war die erste Folge. ja. Also Und ja. ich glaube, wenn du Zeit halt für dich selber verbringst, dann merkst du auch viel eher, was so, ja, besonders ist. Ja, genau. Genau. Zum Beispiel, 'ne Gewohnheit, die ich mal 'ne ganze Zeit lang hatte und die ich mir mal wieder angewöhnen muss. Äh, Ich habe versucht, pro Tag 3 Dinge zu finden, die einfach schön sind oder die mir einfach gute Laune machen. Ach, Jetzt finde ich ja keine süß, großen dass du da Dinge. an mich denkst. Ha. Ah, okay, der war. Nein, wir ignorieren das einfach. Mach weiter. Mhm. Ja, hast du was gesagt? Nö. Okay, gut. Also, Besser ist es nämlich. Let's go. ja. Also, einfach so 3 schöne Sachen. Jetzt nix Großes, nix Besonderes, sondern einfach so, wenn ich rausgehe und ich schaue in den Himmel und denke mir: „Alter, der Himmel sieht nice aus." Sexy as fuck. Dann und keine Ahnung, das bereitet mir Freude einfach, dass ich sehe, der Himmel sieht nice aus. Es ist grad Sonne. Sowieso, wenn Sonne ist, habe ich generell gute Laune. Kann gar Ja. nicht anders sein. Oder, keine Ahnung, Sonne. die die Blätter sehen so grün aus, Ja. oder: „Guck mal, da ist 'n Vogel neben mir gelandet, wie nice." Ja, es ist einfach, weißt du, Natur. Ne? Es ist ja Natur. Wir Ja, sind ja auch eigentlich ein. Wir kommen ja aus der Natur, wir stammen vom Affen ab, wir sind eigentlich ein natürliches Wesen, deswegen haben wir auch mhm, irgendwo eine natürliche Verbindung zur ja, Natur. Und Natur macht uns glücklich. Es ist auch bewiesen worden in diversen Studien von irgendwelchen Universitäten, ich glaube in Oxford sogar, oder so, irgendwie, keine Ahnung, irgendwelche Unis haben bewiesen, ach dass so, ein Mensch okay. sich im Wald ähm, beruhigen kann. Mhm, Ja? Da fährt man einfach Kopf einfach so ein bisschen runter, kann sich entspannen, weil die Farbe grün, die Blätter, das Rascheln von den Blättern im mhm, Wind und bla bla bla. Sowas ist einfach, das ist was für den Menschen, was natürlich Beruhigendes. ja, So, das ist einfach so. Ja? Und das kann ich auch voll nachvollziehen, so, wenn man halt mal wie wir sind ja Hundebesitzer und wenn ich mit meinem Hund spazieren mhm, gehe durch die Felder oder so, dann hat das irgendwie was Beruhigendes, so in der Natur zu sein. ja, Ja? ja, Oder früher, wenn ich im Wald war, im Steigerwald oder so, mit Ole oder mit wem auch immer und wir da einen Spaziergang gemacht haben, auch immer super cool, Alter. Wirklich super cool, im Wald zu sein. Es ist so ungefähr für mich ist sowieso rausgehen immer so eine Sache. Ähm, auf die habe ich immer keinen Bock. Ja? Es ist wie duschen mhm, gehen. Ja? Äh, ich habe auf den Prozess, so ich habe keinen Bock jetzt in die Dusche zu gehen und dann zu duschen. Da habe ich keinen Bock drauf. Aber wenn ich dann in der Dusche bin, dann habe ja, ich dann bockt das übel, ja. Duschen ist einfach, macht einfach so Spaß, ist einfach nice. Das mhm, Wasser läuft über dich drüber, ne, und du machst dich sauber und du fühlst dich wohl und
Es ist Ja. einfach nice und dann hast du auch gar keinen Bock mehr aus der Dusche rauszugehen, ja? Mhm. Das ist halt immer so das Problem. Du hast keinen Bock reinzugehen, dann macht es aber trotzdem Spaß und dann willst du nicht wieder weg. Ja? Du willst nicht mehr aus der Dusche raus. Und genauso ist das bei mir mit rausgehen. Ja? Okay. Meistens habe ich Okay. überhaupt keinen Bock rauszugehen, so irgendwie Sachen zu unternehmen oder so, sondern bin halt lieber zu Hause und chill einfach und zocke hier und esse. Aber wenn ich Mhm. dann draußen bin, dann ist halt doch meistens einfach nice. So bockt. Und deswegen, rausgehen ist einfach wichtig, gehört einfach dazu. Mhm. Zu dem, was du gesagt hast mit dem Duschen, genauso ist es bei mir beim Baden. Ich Ja, liebe es einfach im Bad zu nehmen, weil das für mich so entspannend ist. ich muss ehrlich sagen, Ich ich bade schon lange nicht mehr. Okay. Das ist schade, weil bei Ich habe, mir ist es so, ja, ich kann mir einfach besonders im Winter, mhm, also im Sommer dusche ich eigentlich nur, aber im Winter ein schönes, heißes Bad am Ende vom Tag. Es ist kalt, du gehst ins Bad und ich kann mich da ja, wirklich für eine Stunde reinlegen und trotzdem danach nicht raus ja, wollen, kann ich weil ich verstehen, kann ich weil ich verstehen. einfach wirklich das ist der Moment im Tag, wo ich einfach meinen Kopf komplett ausschalten kann Jo, und mich einfach ins Wasser legen kann und fast einschlafen kann. kann ich verstehen. Ich habe auch früher richtig gerne Bäder genommen und ich habe jetzt auch vor, keine Ahnung, vor 2, 3 Monaten zum ersten Mal seit Jahren wieder ein Bad genommen. Mhm. Tatsächlich. Weil ich halt mir wieder Bock drauf hatte so. War auch ganz nice, aber ich habe halt festgestellt, ist ein bisschen schwierig als ziemlich großer Mensch. Hm, Bin, ja, für alle, die es nicht wissen, ich bin ziemlich groß und man passt halt nicht so unbedingt in die Badewanne rein. ja, Ja, kenne ich das das macht's Problem. halt einfach so ein bisschen ungemütlich. Ja. Ja, Deswegen, also erstens, deswegen finde ich Baden nicht mehr so enjoyable wie früher. mhm, kann ich verstehen. Ähm, Das macht halt viel aus. Und zum anderen ist es halt, sagen wir mal ehrlich, es braucht extrem viel Wasser, das man auch Mhm, anders verwenden könnte. Ja, ja, also das ist true. ja, ja, Bäder sind nice und ich will das auch niemandem madig reden. Äh, Wer gerne badet, der soll das auf jeden Fall machen. Äh, Bäder nehmen ist was total Schönes, auf jeden Fall, aber ich bleib da bei der Dusche. Mhm. Ganz kurz, ich will eigentlich, ich hoffe, man hört das jetzt. Hat man das gehört? Ja, was war das? Perfekt. Meine Weinflasche. Ach so, Ich war bisher bei keinem einzigen Podcast nüchtern. Das bei ist keinem vielleicht. einzigen der 2. Ja, richtig, genau. Bei keinem einzigen der zwei, die wir zusammen aufgenommen haben. Nein, Ja, ähm, aber ich habe einfach manchmal so das Gefühl, dass ich so ein bisschen mehr in den Redeflow komme, wenn ich mhm, ein bisschen was getrunken habe oder ein bisschen was gehastet habe. Je ja, nachdem. Da komme ja, ich einfach ja. so ein bisschen mehr in Redefluss und es ist einfach für mich einfacher dann zu labern. Deswegen ähm, Gönn werde dir, ich mir jetzt wahrscheinlich so ein bisschen Wein, gönn dir, einen gönn schönen dir. Weißwein. Ich habe hier so einen schönen Michel Schneider seit 1869. Ein Grauburgunder Trocken. Schönen Weißwein. Mhm, Kann ich nur sehr empfehlen. Hat für einen mittleren Preis hat mir da ein sehr gutes Geschmackserlebnis. Auf jeden Fall. In dem mittlere Sinne, Preisklasse, sagst du? ja, ich glaube so 5, 6 Euro oder sowas kostet er. Ach so, ist ja billig. Wow, Ja, die untere Preisklasse ist bei mir 3, 4 Euro. krass. Ich wusste gar nicht, dass das so billig ist. Ja. Ja, Okay. der Billigwein des Tetrapack-Zeugs ist halt Ach, ekelhaft, aber egal, gönn dir. ja, in dem Sinne, Prost. In dem Sinne, ich habe zwar nichts hier, aber hau ruhig rein. Yes. Ach, der Was schmeckt ich gut. eben noch sagen wollte, Ja, was wolltest du sagen? also erstmal gut, dass das schmeckt. Ja, er ist leider nicht gekühlt, aber naja. Ja. Was wolltest du sagen? Ähm,
Ich weiß nicht mehr hundertprozentig, was ich sagen wollte. Ich versuche einfach mal drauf loszureden. Mhm. Ich weiß noch, es ging um das Thema, von wegen mit Freunden was unternehmen Ja. oder versus, Alleinzeit zu verbringen. Mhm. Und zwar muss ich sagen, ich finde es, ähm das haben wir schon mal angesprochen, aber früher war ich ja wirklich sehr introvertiert. Ja. So richtig in mich gekehrt, war eher so die Person, die eingeladen wurde, also und habe halt überhaupt nie irgendwas selber mal geplant. Mhm. Was ich jetzt im Nachhinein übel dumm finde, äh, weil ich schon Bock auf viele Sachen hatte, aber halt einfach nichts geplant habe, Mhm. nicht selber den Effort reingesteckt habe, um eine Aktivität mit Freunden zu planen. Mhm. Ähm, hat hängt auch einfach oder hing einfach, glaube ich, mit meiner Schüchternheit zusammen. Mhm. Weiß nicht, dass ich da einfach nicht so, könnte man sagen, den Mut oder die Lust hatte, selber was so, ähm meine Ideen Zu organisieren. anderen Leuten genau zu organisieren vor allem, weil das ja auch Arbeit ist und Verantwortung und so. Mhm. Dachte, wahrscheinlich habe ich mich einfach der Aufgabe nicht gewachsen gefühlt oder sowas, keine Ahnung. Und, durch meine letzten Erfahrungen in den letzten Jahren oder besonders im letzten Jahr hat sich das halt ziemlich gewandelt. Und ich Mhm. finde, ich bin durch meine Erfahrungen, die ich gemacht habe, deutlich extrovertierter geworden. Ja. Ich kann jetzt vor allem auch sagen, zum Beispiel, früher habe ich's echt geheim gehalten, dass ich Anime schaue, weil ich dachte so, Mhm. das ist weird und dann finden andere Leute mich komisch, wenn ich das schaue und gucken mich Mhm. blöd an und denken schlecht über mich. Und jetzt sage ich einfach, wenn ich Es 'ne ist 'n Person es ist 'n Kriterium geworden für dich. Wenn ja, du jemand eben. Neues kennenlernst, kommt immer die Frage: „Was hältst du Wa von Anime?“ Jedes Mal. Ups. Es ist ein Kriterium geworden, dass du auch nur irgendwas mit dieser Person machst. Nein, so schlimm Hey. ist es nicht. Aber da möchte ich So mal schlimm ganz ist es kurz nicht. darauf hinweisen, Ja? dass wir jetzt einen Kanalbanner haben. Und in diesem Kanalbanner befinden sich Hinweise auf, also wenn ich das kurz erklären darf, wie dieses Kanalbanner entstanden ist. Ähm, Mhm, Maverick Mind ist ja der Name von unserem YouTube-Kanal jetzt. Und in dem Banner, ich muss ein, suche mir gerade das Bild nebenbei am Computer nochmal raus. Ähm, in dem Banner kann man quasi alle oder einige der Sachen sehen, die uns als Person irgendwie ausmachen, beziehungsweise ähm, halt uns wichtig sind oder halt irgendwie mit uns zu tun haben. Und gleich der erste Buchstabe von Maverick, das M, da sieht man Ace aus One Piece. Ähm, oder? Ist doch, ja, ja, genau. ja, ja. Ich bin nicht so in der Anime-Welt drin. Ich habe auch einige Anime gesehen, Animes. Ähm, also ich bin nicht ganz kein unbeschriebenes Blatt, aber Aaron ist deutlich tiefer in der ganzen Mhm. Sache drin. Deswegen habe ich äh, ja einen Anime-Charakter mit in das Logo einbezogen, damit man Mhm. quasi sehen kann, hier, das ist auf dem Aber Kanal ein Thema, ja, Anime, aber hauptsächlich bei Aaron. Ja, ja, aber sehr gute Wahl übrigens, weil Ace ein richtig nicer Charakter ist. den habe ich übrigens nur genommen, weil du überlegt hast, auf dem Comic-Park als Ace, also ein Mhm. Ace-Cosplay zu machen. Ja. Das werde ich nächstes Jahr übrigens durchziehen. Mhm. Entweder das oder unser Spider-Man-Kostüm. Nee, das haben wir uns für die Mac aufgehoben. Ach stimmt, das ist für die Das Mac, wollen wir auch okay. nicht spoilern. Das wollen wir nicht spoilern. Weil entweder, vielleicht nimmt das irgendjemand auf und wir können das hier hochladen, Oh, das wäre äh, schön. Ja, oder wir haben dann halt eine funny Story, die wir erzählen können. ja. Und das wollen wir, also ich würde es jetzt für meinen Teil noch nicht vorn wegnehmen. Mhm. Ja. Ja, Aber, mach mal so. genau. Wir haben So, das Kanalbanner jetzt und
Wenn ihr Lust habt, könnt ihr euch das ja mal etwas genauer angucken. Der eine oder andere erkennt da vielleicht auch Sachen wieder. Mhm. Waldo könnte auch finden, wenn er ganz genau schaut. Was können wir finden? Waldo. Achso, ja. Ja. Oder? Ja, ne? Ich Muss bin man gerade halt ein bisschen nur verwirrt. nur ganz genau hinschauen. Kennst du nicht Ja. aus Waldo findet Waldo? Diese alten Bücher, wo 1000 Leute auf einem Bild sind und eine Person ist in diesem Ach rot-weiß gestreiften so. Anzug und den musst du finden. Oh, Waldo, Dafür Alter. dafür Da hättest du mich vorher einweihen müssen in den Joke. ach so, okay. Da hätten wir Was sie für 'n jetzt Joke? alle rangekriegt, ey. Was Wenn für wir 'n denen Joke? jetzt gesagt hätte, findet Waldo in Was unserem Kanalbanner. Findet ja, Waldo. also, das war doch Die ernst. Leute hätten ewig gesucht. Ja, das Ja, hättest du mir vorher sagen ist müssen. immer noch mein Ernst. Also, Waldo ist doch da wirklich drin. Ja, genau. Ach Mann, fuck. Ne, Leute, Junge, das aber hättest du mir vorher sagen müssen. Scheiße, das ich ist hab's jetzt nicht 'n gerafft. Doppeljoke. Waldo ist wirklich drin. Genau. Noel will ich grad nur verarschen. Deswegen lasst euch nicht von Noel verarschen und sucht Waldo. Im Prinzip, Ganz genau. ihr müsst nur davon ausgehen, dass wir hier Psychotricks mit euch spielen. Ja. Wir versuchen einfach nur mehr Aufmerksamkeit zu bekommen, sodass ihr euch unseren Kanalbanner anguckt und Stunden damit verbringt, Waldo zu suchen. Ob er wirklich drin ist, wissen wir natürlich nicht. Ne? Tja, Das das müsst wird ihr man leider nur selber herausfinden, wenn man rausfinden. sucht. Wer Genau. sucht, der findet, Wer ne? sucht, der findet, genau. Kurz zum Anime noch. Ja. Ich kann kurz mal für die Zuschauer sagen, ich habe letztens mal alle Serien, die ich geschaut habe, mir aufgezählt. Mhm. Oh Ähm, Gott, jetzt kommt's. ich habe ja, halte dich mal bitte kurz fest. Ich sitze, Ähm, ich kann nicht runterfallen. Alles die gut. Zuschauer haltet euch bitte auch mal ganz kurz fest. Ich habe bis jetzt, seit Sommer 2015, über 40 Mangas gelesen. Uh, Also jetzt nicht Hefte, okay. sondern Manga-Serien Ja, und irgendwie über 80 Animes. durchgesehen. Ja. Alter. Und noch sehr, sehr viele mehr angefangen und nicht durchgeschaut. Also das sind nur die Sachen, die du wirklich fertig gemacht hast. Ja, ja. Junge, was ist los mit dir? Wahrscheinlich noch mal so viel habe ich angefangen und dann entweder gedroppt oder einfach nicht weitergeschaut. Was ist los mit dir, Alter? Ja, Ja, ich hatte krank. früher Zeit. Meine Hochzeit war Sommer 2016, da habe ich so viel geschaut. Alter. Es war abnormal. Jetzt geht das nicht mehr, jetzt habe ich andere Dinge. Du bist crank, Aber Junge. das war schön. Ja, ja, ja. Also Anime würde ich auch sagen, neben Gaming ganz große Leidenschaft, die ich Ich auch würde, nie verlieren werde. ich würde ganz kurz, weil wir ja diese wundervolle Webseite haben mit den Fragen. Wir haben bisher Mhm. nur eine Frage wirklich behandelt. Willst du einfach mal noch eine Warte, vorlesen? ja, Sonst, anderer Punkt. ja. Das Ding ist, ich war noch nicht noch nicht fertig, meine Geschichte zu erzählen. Ach so. Da hast du ja angefangen, über den Banner zu erzählen. Also, wie sind wir überhaupt da drauf gekommen? Theoretisch können wir einfach auch jedes Bild davon durchgehen. Jeden Buchstaben, jedes Bild. Mhm. Lass das Warte, machen. lass mich meine Geschichte zu Ende erzählen und dann können wir es Ja, machen. Weil ich weiß aber gerade nicht beeil mehr so dich. ganz, wo ich hin wollte. Macht Spaß. Wo war ich denn überhaupt bei der Geschichte? Fuck. Das Sommer Äh, 2016 war deine Hochzeit, wo du so ah, viel ne, geguckt ne, hast. als du angefangen hast, über 'n Banner zu reden, davor noch. Oh, boah, das weiß ich doch nicht, Ach so, genau, warte. was du da sagen wolltest. Ich hatte gesagt, dass ich durch meine Erfahrungen extrovertierter geworden bin. Genau, genau, Mhm. genau. Dass ich halt auch jetzt öfters zu Freunden gehe und, wirklich aktiv selber Pläne mache. Und ich habe für mich gemerkt in letzter Zeit, das macht wirklich Bock. Das macht sogar Spaß. Mhm. Und jetzt für die Sachen zu planen. introvertierten Leute da draußen, ich meine, das ist wie Noel, wie du schon gesagt hast, das ist wie Duschen. Man hat keinen Bock Wenn drauf, du's aber wenn man es macht, genau, dann ist es cool. es ist richtig cool und es macht wirklich Spaß, wenn du dir selber wenn du selber Bock auf was hast und andere Leute einlädst und ihr dann Mhm. zusammen diese coole Erfahrung habt. Es Ja. macht so viel Spaß.
Wie du mit deiner Amsterdam-Reise jetzt. Ja. Oder Comic Park Oder Comic alleine. Park, auch das, ja. Das war richtig nice, Aaron finde ich. hat mich gefragt, also wir hatten War geplant, du, dass wir mal irgendwie so einen Wochenendtrip machen wollen, hm, eventuell nach Amsterdam und du rauchst gerade, warte mal. Ich ich weiß nicht rausche wieso. gerade? Ja. Okay. Also wenn Äh, du redest, rauchst du ein bisschen, aber ich weiß nicht wieso. Besser? Irgendwie? Nee, noch nicht. Leise. Was ist denn hier los? Ich weiß nicht, hat auf einmal angefangen. Technische Probleme. So, jetzt. Oder? Jetzt ist ein Rauschen ein bisschen leiser. Kannst Okay. du noch mal was sagen? Nee. Warte, ich muss mal kurz einfach Warte, mach du, ich erzähle die Geschichte weiter. so. Ist besser? Nee. Oh, technische Probleme. Während der Aufnahme. Oh nee. Willst du dich vielleicht kurz muten und ich erzähle einfach weiter? Ja. Microphone muted. Okay, gut. Also, Comic Park. Und zwar ist das für die Leute, die es nicht wissen, eine Comic, Manga, Anime-Messe. Und genau. Und da halt in diesem Jahr nicht so viele stattfinden durch Corona, habe ich mich da richtig drauf gefreut, das ganze Jahr schon. Und für mich ist halt, für jemanden wie mich, der Animes einfach nur liebt, auf so eine Messe zu gehen, ist was richtig Besonderes. Und es war dieses Jahr besonders besonders, weil letztes Jahr ich halt alleine dahin gegangen bin, weil ich keine Leute kannte, die da so viel Bock drauf haben wie ich. Microphone Und dieses activated. Jahr auch dadurch, dass ich halt Besser? besser, Ah, sehr extrovertierter gut. war, mehr auf Sorry Leute dafür. zugegangen bin, aktiv, äh, bessere Freundschaften oder, ähm, bedeutsamere Freundschaften geschlossen habe, also enger so mit meinen Freunden geworden bin, ist es so gekommen, also und neue Leute kennengelernt habe, ist es so gekommen, dass versus ich bin letztes Jahr alleine gegangen, dieses Jahr ich wirklich 4 so Freundesgruppen hatte, die mit mir dahin gegangen sind. Also du einmal, Mhm. dann Kati und Moritz, dann, Naja, gut, Lisa. Kathi war ja nicht lange dabei. Doch. Also mit Kati bin ich bis zum Ende geblieben. Echt? Ach so. Ja, wir haben Ah, uns dann okay. zusammen das Konzert angesehen. Weil Kathi habe ich irgendwie gar nicht richtig gesehen. Ja, Kathi war nur so, also ich die habe haben erst mal Kathi ihr dann, eigenes Zeug gemacht. genau, und dann sind die wahrscheinlich gekommen, als ich dann gegangen bin schon. Ja. Ja. Also eigentlich bin ich auch erst zu denen gegangen, weil sonst alle anderen gegangen sind. Ah, okay. Da möchte ich Julia aber ist mal ja dann ganz auch kurz, weg. da möchte ich aber mal ganz Mhm. kurz die Leute an dem Stand ansprechen. Mhm. Ähm, wenn du ganz kurz die Story, also die Hintergrundstory dazu erzählen möchtest. Ah, ja, das ist eine schöne Hintergrundstory. Und zwar letztes Jahr beim Comic Park Als bin du ich alleine an warst, da. bin ich Genau, an 'nem das war. Stand Ja. vorbeigelaufen und ich hab's wirklich nicht erwartet. Also, sowas erwartet man einfach nicht. Die Standbesitzerin hat mich angesehen, hat einfach hat tief eingeatmet und ich habe mich gefragt: „Was ist los? Habe ich irgendwas falsch gemacht?“ Und dann hat sie, sich angefangen, richtig zu freuen und richtig nervös zu werden und hat mich dann gefragt, ähm, äh: „Hättest du Bock für mich zu modeln?“ Also, Nice. wirklich direkt. Und ich bin einfach nur da lang gegangen und wollte mir Merch anschauen und auf einmal passiert so was. Und ich stand wirklich da und ich wusste nicht, was ich sagen soll. Mein Mund war offen, weil es alles so unerwartet kam. Mhm. Und ja, dann habe ich mich 'n bisschen mit ihr unterhalten. Wir haben so 'n bisschen Kontakt geschlossen, Nummern ausgetauscht und ja, sie wollte mich als Model anwerben, was War das ich nicht irgendwie sowas also ich habe es nicht so ganz mitbekommen, aber soweit ich das mhm, mitbekommen habe, war das doch irgendwie für ihr Uni-Zeugs oder genau, so? für ihre Bachelorarbeit Mhm, genau. wollte brauchte sie 'n Shooting
Mhm. Also Leute, die ihre Kleider tragen, die sie gemacht hat. Und, Cool, da hat sie mich halt angefragt. cool, sehr cool. Und ich habe mich so gut gefühlt danach. Aber du hast es nicht Ich gemacht, habe mich ne? so gut Du hast gefühlt. es nicht Ne, gemacht. das Ding Warum war nicht, sogar Alter? Du bist so 'n das Dulli, Ding Alter. das Ding war sogar, sie meinte, ihre oder beziehungsweise ihr Partner meinte, dass ich der Erste war, den sie an dem Tag gefragt hat. Oh, nice. Ach, du bist so 'n Also, ist Dulli, ey, sogar dass was du das nicht Besonderes. gemacht hast. Ihre Standards sind sogar high. Aber das Ding ist halt, sie wohnt in Leipzig Ah, und sie hätte kein Geld gehabt für mich. Das heißt, ich hätte viermal zu Leipzig und zurückfahren müssen und hätte halt auf den Kosten größtenteils selber gesessen. ja, Ich meine, okay. es wäre schon cool, aber ich kann's halt nicht machen, weil es einfach viel zu teuer wäre. Ja, na ja. Aber, wo Aber trotzdem was ich eigentlich sagen wollte mit der ja, Story, ja. diese Leute, waren dieses Jahr wieder da, Ja. auf'm Comic-Con. Und das ist eigentlich das, wohin ich mit der ganzen Sache wollte. Die waren wieder Mhm. da und, wir sind dann also du hast sie ja dann erkannt am Stand, Ja. so von 'n bisschen weiter weg und hast mir dann gesagt: „So hier, das sind die, die letztes Jahr wollten, dass ich für sie model.“ Mhm. Und, dann haben wir halt beschlossen, dass wir da mal hingehen und, sie mal ansprechen und tatsächlich hat sie dich dann ja auch erkannt, ne? Wir sind da angekommen. Ja, so krass, nach 10 Monaten hat sie mich wiedererkannt. Das Sofort. hat also, ich war zwar beim ersten Mal nicht dabei, aber allein die Ja, Vorstellung daran finde ich schon ziemlich beeindruckend so. ja, Nach ja. einem Jahr sich wieder an jemanden erinnern, den man halt nur mal so auf einer Messe getroffen hat, ist schon irgendwie, Ja. äh, Vor allem, ich hatte kurze Haare beim beachtlich. letzten Mal. Ja, genau. Und dann Hatte hat 'ne sie andere dich Frisur. genau, und sie konnte dich ja auch einordnen, ne? Sie war dann so ja, ultra nett, ja, ultra nett. Sie Ja, war dann so: „Ach, ja, du bist doch der handsome Dude, ne, ja. vom letzten Jahr.“ Und ich da so: „Okay, ja, Mhm. aber ultra nice, ultra nice.“ Wir haben uns Ja. dann Sie war ist so der Typ auch freundlich. derselbe vom letzten Jahr? Ja, klar. Ja, okay. Weil wir haben uns dann noch mit denen unterhalten, die waren super nett und wir sind dann irgendwie drauf gekommen, dass, wie das so ist mit Model sein in Korea und was weiß ich nicht alles. Boah, Mhm. Alter, das hat mich Und irgendwie Vietnam. richtig geflasht. Ja, ja, genau, Ja, und Vietnam. Das hat mich richtig geflasht, was die da uns erzählt haben. Teilweise ja. so, Zum Beispiel, du wirst einfach auf der Straße angesprochen als ja, Europäer, wenn du als da auf der Straße Europäer. bist Es ist und vor eigentlich allem richtig rassistisch, was da abgeht. Es ja, ist richtig rassistisch. So als Europäer wirst du auf der Straße angesprochen und wirst halt komplett bevorzugt so und ja. bekommst halt Die auch ab Tag eins viel mehr Geld als einheimische Model, sage ich mal. ja, Absolut krass. Und dann, wenn du dann noch blaue Augen hast und braune Haare oder blonde Haare oder whatever, kriegst du halt ja, noch mal mehr Geld. Einfach weil du das halt hast, ja. So blaue Augen. ja. Weil Es das ist so einfach da krass, so weil untypisch ist. genau, hier bist du austauschbar, aber in Alter. Vietnam bist du halt pures Gold für die. Ja, das fand ich so krank, was die uns da erzählt haben. Heftig. Heftig, wirklich Ja, heftig. Mann. Du und vor allem, er hat wirklich für seinen ersten Job die Hälfte von dem Monatsgehalt dort verdient, von dem durchschnittlichen Monatsgehalt. Ja, Für einen Job der Typ da, als ne? ja genau, als Amateur. Als Amateur. What the fuck? Haben die den von der Straße Wie wahrscheinlich krass irgendwie ist das denn? aufgeklaubt und dann so, haben die den, was waren das? 300 Was hat Euro. er? 300 Euro, ja, aber da waren es irgendwie so 3 Millionen, Äh, wie Gong hieß die? oder Irgendwie so sowas, ja. ähnlich? Die vietnamesische Währung halt. Ja. Oder was die koreanische? Keine Ahnung. Ne, vietnamesische Die war's. vietnamesische, okay, ja. Aber krass, echt Mhm. super krass, ey. Hätte ich im Leben nicht gedacht, dass man das so, dass das solche Unterschiede macht, ne? Ja. Was Aber ich schade finde für alle Leute, die jetzt zuhören und sich überlegen, mhm, wo kann ich mit meiner Modelkarriere anfangen? Und ihr habt blaue Augen, dann geht nach oder Vietnam grüne, oder Vietnam grüne. it is. Irgendeine spezielle Farbe oder Haarfarbe, Also Vietnam, einfach nicht braun. ja, solange es nicht braun ist, solange eure Augen nicht braun sind, geht nach Vietnam. Was ich aber schade finde, in Japan ist es anscheinend nicht so. Mhm. In Japan ist es nicht so krass.
Nicht so krass, aber ich habe auch von Japan gehört, dass man da auf Ja, der Straße schon, durchaus mal angesprochen wird, weil man halt blonde ja. Haare hat oder sowas. Also Ja, jetzt außerhalb von Metropolen wie Tokio. So auf dem ja, Land zum Beispiel, ja, auf ja, jeden ja, Fall. klar. Da ist man dann plötzlich doch was Besonderes, ne? So, Alter, wir sind schon bei 35 Minuten. Das hat sich genau. überhaupt nicht so angefühlt, ey. So Deswegen, krass. warte, ich muss immer noch meine Story weiter erzählen. Mm, Ah, mach mal und ich eher, du weiß, brauchst immer 3 Jahre für deine Stories. ja, du unterbrichst mich ja. Und dann Scheiße, gehen wir auf ein stimmt, anderes ja. Thema. Ja, Ah, ich will so, nur, okay. will nur auch was dazu sagen, damit der Podcast nicht so einseitig wird. Egal, Okay. erzähl jetzt. Ja, ich erzähle jetzt so. Ich unterbreche dich nicht mehr. Nie wieder. War Okay. ein Scherz. Wusste ich doch. Ähm, ja, wo habe ich denn aufgehört? Keine Ahnung. Mit neuen Erfahrungen und Comic Park und so. Genau, was das halt, wenn du selber mal die Dinge in die Hand nimmst Mhm. und selber Dinge planst, auf die du Bock hast, es dir ein so gutes Gefühl gibt und ich für mich selber, jetzt zum Beispiel, ich habe ja zum Beispiel, als wir zum Pub gegangen sind, das habe ich geplant. Beim Ja. Comic Park habe ich es geplant. Ich fühle mich danach auch einfach selbstbewusster, weil ich Ja, so naja, weil du Dinge Verantwortung machst, ne? übernehme für die Ja, Gruppe, ja. ja, So, dass ich mich so ein bisschen wie so 'n Gruppenanführer fühle. ja. Naja, Es ist 'n du zeigst nices Gefühl. Engagement, ne? Engagement, Ja, ja. wie eine meiner ehemaligen Lehrerinnen sagen würde. Engagement. Boah. Also Engagement, an der Stelle kein ja. Shoutout an Frau Bartsch, äh, Ach, die, okay. meine Das ist schon öfters Englischlehrerin. erwähnt. Ja, kein Shoutout. So, Ich aber kann sie nicht so wirklich leiden. ja. Also no front, ne? Aber sie war meine Englischlehrerin in der 11. und 12. und ich konnte besser Englisch als sie. Das will was heißen. Ja. Hauptsache, sie hat nicht „the“ gesagt. Mm, The Word, ja, also die the Aussprache Teacher. war partiell auch schwierig. Was aber schlimmer ist, dass sie die Grammatik teilweise halt auch verkackt Aber hat. aber Ja, Noel, ganz kurz, lass uns nicht ja. abdriften wieder. Ja, lass es nicht. Ich wollte dich nicht unterbrechen. Scheiße, Ja, Bitte, ja. okay. Scheiße. Okay. Du hast nicht mehr so Wie viel sind wir Zeit, denn ne? jetzt auf Frau Bartsch gekommen? Genau, die Dinge in die Hand Lehrer nehmen. Engagement. Engagement. Genau, dass man Engagement zeigt. Engagement. Und halt auch so seinen Freunden damit zeigt, dass man an sie denkt. Ja, Klingt genau. jetzt vielleicht 'n bisschen komisch, aber dass man ja, ist halt so. Ja, man Wenn du Leute habe ich. einlädst, dann zeigst du, dass du an sie denkst und dass du Bock Genau, hast, sie zu treffen. richtig. Und ich Das meine, es hatten wir ist auch schon. Das hatten wir auch eine schon mal das Sache, Thema. Geben und ja, nehmen, ne? genau, genau. Genau. Es ist halt Solche eine Sachen. Sache zu sagen, ja, also davon zu reden, „Jo, ich habe Bock, mich mit dir zu treffen. Du bist Und mir das dann wichtig“ oder machen. so, darüber zu reden, ist was anderes, als wenn man es auch tut. Ja, absolut. Es ist gut, drüber zu Absolut. reden, aber du musst es auch tun. Ja, Ohne das Tun ist es halt nur leeres Gerede. genau. Ist einfach so. Und deswegen geben und nehmen. Es ist zwar schön, also natürlich kann es auch Gründe geben, dass du jetzt eher so der Typ bist, der nimmt. Wie jetzt zum Beispiel Schüchternheit war es ja bei mir Mhm. damals. Mhm. Und ich habe mir auch überhaupt nichts dabei gedacht. Also, ich glaube, Leute, die auch nehmen, die halt meistens eingeladen werden und nicht so viel Eigeninitiative zeigen, die meinen's Mhm. auch nicht wirklich böse, aber die denken einfach nicht drüber nach oder die haben einfach noch nicht drüber nachgedacht, was ja, wie andere Leute dann da drüber denken Ja, oder ja, was das bedeutet, dass sie halt größtenteils nur nehmen oder größtenteils nur reagieren, ja, aber nichts aktivieren selber. ja. Und das ist halt auch das Gefühl, also wenn man halt nie, wenn man genau das macht, was du gerade gesagt hast, nur Ja, reagieren, das ist dann halt auch da vermittelt man dann halt das Gefühl von, man nimmt nur, anstatt nur zu ja, geben. Und das ist halt auch dann, das sorgt dann halt für so eine gewisse, äh,
Das bringt einfach das Gleichgewicht von Geben und Nehmen Ja. auseinander. Dann gibt der Ich eine finde, auf einmal mehr und der andere nimmt halt nur, weil der eine halt immer ja. einlädt und der andere sagt dann mal so, ja, ich hab Bock, ich komme, ne? Aber er Mhm. macht halt selber nichts. Er nimmt keine Ja. Eigeninitiative so. Und Und das ich ist finde, halt so das Problem. genau, und ich finde, das kann auch zu Unzufriedenheit führen, Genau. Ja, beziehungsweise zu auf jeden Fall, auf jeden Frustration, Fall. wenn man immer der ist, der die andere Person einlädt und es immer und immer wieder macht und man hofft darauf, dass die andere Person auch mal was macht. Ja, Dass sie sieht, dass sie auch mal selber was, äh, plant, dass sie selber was aktiviert, um zu zeigen, dass man selber der Person auch wichtig ist richtig, genau. und dass diese Person auch über mich denkt, an mich Ja, denkt. Aber wenn das halt nicht passiert, dann führt das einfach zu Frustration. ganz wichtig, ganz Ja, wichtig. Also ähm, wenn ihr irgendwie das jetzt hört und mal Zeit habt, darüber nachzudenken, wie ihr mit euren Freunden eigentlich umgeht, beziehungsweise inwiefern ihr euren Freunden was gebt oder auch nicht, mhm, dann vielleicht nehmt doch einfach mal den Schritt auf euch und ladet die irgendwie mal ein, so für einen Abend, genau. Grillabend oder so, kostet ja nichts. Genau, Und probiert's ganz einfach kurz, mal aus. Ja, genau, ganz kurz, Aaron, ich will jetzt ja, kein Spielverderber sein, aber wir neigen uns schon wieder okay. dem Ende der Folge Warte, dann zu. lass mich noch ganz kurz was sagen. Deswegen, Ganz genau, schnell. deswegen wollte ich gerade Okay, sagen, bring deinen ja, Gedanken zu Ende. genau. Also deswegen probiert's einfach mal aus. Ihr könnt nichts verlieren. Macht's einfach mal, sagt ja, plant selber was und schaut einfach mal, was es euch für ein Gefühl gibt, weil wie ihr euch Genau. danach fühlt. Und Wie vor ihr allem, euch danach fühlt und wie sich euer Verhältnis zueinander hinterher fühlt. Das ist auch, genau, anfühlt. Das ist, man merkt es auch wirklich. ja, man merkt es. Oder beziehungsweise man merkt's dann an der anderen Person, dass sie dann auf einmal fröhlicher ist und aufgeschlossener Genau. und mehr Bock hat. Genau, Und das war mein Punkt. in dem Sinne würde ich sagen, das In dem ist ein Sinne? gutes Schlusswort. Ja, Wir hoffen einfach, das hat euch wieder gefallen, die mhm. Folge. Und wir sehen uns einfach beim nächsten Mal wieder, würde ich sagen. Genau, wir sehen uns beim nächsten Mal.